Hast du das Geschenkli fürs Grosi und den Grossvater parat? Ja, jetzt haben wir es grad noch angeschrieben. Bringen wir es runter? Ja, legen wir es unter den Baum. Der Christbaum sieht so schön aus. Ja. Ich tu mein Geschenkli da an. Und ich da. Oh, kommt, wir gehen schauen, was im 24. Türli ist von unserem selber gemachten Adventskalender. Mami, Papi, machen das Türli auf. Ja, das machen wir. Das ist doch so ein schöner Adventskalender. Also, was hat sich da drin? Da bin ich jetzt aber gespannt. Wow, Oh, so schön. So herzig. Love Family. Das freut mich. Oh, wir haben euch auch so gern. Wir lieben unsere Familie auch. Ja, auf jeden Fall. Das ist so schön mit euch. Ja, wir haben so eine gute Familie. Das ist so schön. Ich finde es mega gut, dass wir uns alle so gern haben. Ja. Ich auch. Also fangen wir uns langsam an parat machen. Ja, das ist doch gut. Also Kinder, kommt ihr mit und holt das Grosi und den Grossvater ab und der Papi macht da Nacht. Ist das gut? Mhm, ja. Ja. Ich tu mich nach dem Kochen dann noch umziehen. Oh ja, genau, und wir müssen das schon vorher machen. So, jetzt muss ich mich nur noch schnell ein bisschen strählen. Das sieht doch super aus. Ich tu mich jetzt auch umziehen. Ich habe nämlich ein cooles Outfit. So, ich bin fertig. So, sind ihr parat? Ja, Ja, ich bin ich parat. freue mich schon. Ja, ich bin parat. Jetzt laufen wir zum Grosi und zum Grossvater. Sie kommen uns aber schon entgegen. So, jetzt fange ich ganz schnell an kochen, dass die Lasagne fertig wird. Einmal da die Weisssoße und da die Rotsoße, also Tomatensauce. Nachher muss ich es schichten und dann kommt sie in den Ofen. So, perfekt. Jetzt nur noch schnell die Haare stylen und dann bin ich fertig. Ich freue mich so fest, zum wieder mal bis Steine Weihnacht feiern. Ja, ich auch. Da kommen sie ja schon. Hallo zusammen! Hallo, So schön kommt ihr heute zu uns. Hallo! Hi, hi. Hallo zusammen, schön sind ihr da, herzlich willkommen. Das sieht ja mega schön Wow, aus. mega schön. Ja, Ich mega, wow. liebe Weihnacht. So schön. Wenn ihr wollt, könnt ihr auf in die Küche kommen. Es gibt Nacht. Ja, klar, da können wir doch gerne. Ich freue Ich habe auch Hunger. Ich auch. Ah, Levin, das hast du so schön gemacht. Es schmeckt so fein. Ein guter Miteinander. Ein guter. Ein guter. Ein guter. Ganz schöne Weihnacht wünsche ich euch. Hey, jetzt habe ich glaub grad das Christkindli gesehen. Wow, sieht das schön aus. Geben wir doch als erstes gerade am Grossi und am Grossvater unsere Geschenkli. Oh ja. Die Geschenkli sind von uns, haben wir im Kinski gemacht. Oh wow, da freue ich mich jetzt mega drauf. Oh wow, Linja! Mega schön, Leon! Habt ihr für uns beide ein Halstuch gewebt? Ja! Das passt mir perfekt, Linja. Danke vielmals. Oh, ist das kuschelig. Danke vielmals, Leon. Das ist so schön. Ich habe auch ein Geschenk gemacht in der Schule für euch. So schön, danke. Danke. Lars. Wow, danke vielmal, Lars. Das ist mega schön, Lars. Danke viel, vielmal. Bitte, das habe ich mega gern gemacht. So eine coole Arbeit gsi. Und man kann es jetzt eigentlich einfach so in die Wiese zum Beispiel stecken oder in ein Gartenbeet und dann sieht es mega schön aus. Oh ja, das machen wir. Mit unserem 200. Video wünschen wir euch wundervolle und freudige Weihnacht. Eure Familie Steinelf. Bis bald. Tschüss.